Ich habe in der Zeitung gelesen, dass die Schwester von Reuven diesen Satz gesagt hat: Wir haben die Angst, dass vielleicht irgendwann dieses Opfer, was unser Bruder erbracht hat, vielleicht in Vergessenheit gerät. Und wir wollen als Muslim ein Zeichen setzen und der Familie von Reuven auch versprechen, dass wir alles dafür setzen werden, dass es nie in Vergessenheit gerät. Ich heiße Mahmoud Ahmad Malli, bin Imam und Theologe der Ahmadiyya Muslimgemeinde, bin auch der Gründer des Friedensfahrradclub hier in Köln. Wir haben uns heute für eine Fahrraddemo hier versammelt, aus Liebe zu unserem Polizeibeamten Reuven, der vor 3 Monaten ums Leben kam in Mannheim. Es ist traurig, das schmerzt, das tut weh. 99,9% der Muslime sind friedliche Menschen. Wenn dann sowas kommt, dass es heißt, ja, das war ein Islamist. Die Leute können zwischen Islamist, Muslimen, wenn die immer wieder das lesen, die verbinden, dann das wird in einer negativen Konnotation auch benutzt. Es ist keine politische Veranstaltung, aber jeder im Lande, jeder in dieser Stadt hat das gut geheißen und gesagt, so, wir sind hinter euch, egal wo ihr uns braucht, jegliche Art von Unterstützung, die haben wir auch bekommen. Und deshalb bin ich stolz, dass wir als Kölner und Kölnerinnen das zusammen hinbekommen haben. Wir wollten genau das damit auch erreichen, dass wir sagen, nein, wir Muslime sind friedliche Menschen, wir lieben unsere Polizeibeamten und Beamtinnen und werden für die auch immer da sein, wenn die uns brauchen. Suhail Bhatt ist mein Name, ich bin aus Mannheim und heute mit 8 Brüdern hier angereist, um eben mit dabei zu sein, wenn wir ein Zeichen gemeinsam setzen wollen mit der Kölner Jamaat, wenn es darum geht, sich entschieden gegen Hass zu distanzieren. Und nachdem in Mannheim der Anschlag war, der alle Mannheimerinnen und Mannheimern ins Mark getroffen hat, wo ein Polizist dann auch sein Leben verloren hat, Reuven, ist es wichtig, dass wir Formate wie diese unterstützen, um eben die islamische Lehre, die in dem Motto der Ahmadiyya-Gemeinde verkörpert wird, Liebe für alle, Hass für keinen, auch in der Praxis umzusetzen und zu zeigen, dass die islamische Lehre eine Lehre der Liebe ist, eine, die sich entschieden gegen Hass einsetzt und diese eben dann auch in der Praxis umgesetzt werden muss. Wir konnten das so nicht stehen lassen und haben gesagt, nein, unsere Religion hat mit solchen Anschlägen und mit solchen Sachen nichts zu tun. Und dafür sind wir alle heute zusammengekommen und wollten sagen, dass unsere Religion eine friedliche Religion ist. Die Reaktionen sind sehr, sehr positiv ausgefallen. Viele Leute haben gewunken, viele Leute haben geklatscht. Wir können nur wegen euch nachts sicher schlafen gehen, wo ihr auf der Straße unterwegs seid und für die Sicherheit sorgt. Deshalb möge Gott jeden Polizeibeamten und Beamtin in Deutschland ein langes, gesundes, sicheres Leben gewähren. Und wir werden von unserer Seite aus versuchen, das, was wir können, einen Beitrag zu leisten. Danke sehr. Deshalb vielen herzlichen Dank nochmal. Wir wollten unsere Solidarität zum Ausdruck bringen. Wir wollten an ihm gedenken.
Wir möchten mit dieser Demo zeigen, dass wir Muslime an Seite der Polizei stehen. Mein Name ist Hassan Ahmed Loon, ich komme aus dem Majlis Pulheim. Ich bin 11 Jahre alt und ich habe heute erfolgreich an der Aktion mit teilgenommen. Es hat mir sehr Spaß gemacht. Wir sind 15 Kilometer gefahren, damit andere Menschen sehen, dass wir als Muslime nicht negative Menschen sind. Wir können auch in Frieden zusammenleben. Nur jeder muss das wollen. Wenn das Herz auf das rechte Fleck ist und wenn man Frieden im Herzen empfindet, dann ist das möglich. Und das wünsche ich mir von allen.